254. Delta 195 by Echo 169. Beta 481 by Charlie 447. Please, somebody hold. Müssen wir das noch merken? Entweder haben wir es jetzt da und können es entweder abhören. Steht ein Ja. Logbuch? 754. Delta 195. Ja, da steht immer, da stehen die Koordinaten nicht drin. Im Logbuch stehen die Koordinaten nicht drin. Anybody out there? Entweder aufschreiben, auf wo gab man jetzt sie? Go back. Our coordinates are Charlie 753 by Beta Hallo. 754. Ja. Delta 195. Ah, warte mal, beim Auto. Hey, übrigens, warte mal kurz. Zieh meinen Finger. Zieh an meinen Finger. Zieh. Ah, du Sau, du. Was, das war jetzt ein äußerst stickiger, du, hä? 169. Beta 481 by Charlie. Kann man das jetzt da irgendwo eingeben? Nein, oder? Glaube ich nicht. Ah, doch, aber jetzt- Ich glaube, dass das auftanken. Man kann jetzt jedenfalls in der. Aber Minus wir 8, eins- minus 4, minus 4. Ach je. Wieso steht hier eigentlich alles Minus? Ich bin weg. Ich lauf. Tschüss. Wir machen keine Expedition zu Fuß. Das ist Vorschrift. Wir müssen zuerst das Ziel festlegen. Aber das ist ja nicht da, das ist ein Tank. Ah, wahrscheinlich funktioniert das gerade Ding dann. Ziel festlegen. Wo kann man Ziel festlegen? Haben wir schon etwas gesehen? Out there. Müsste hier nicht irgendwo eine Karte sein oder so irgendetwas? Our coordinates are Ja, schon fast. 53 by Beta 754. Doch habe ich nicht. Oder haben wir wirklich noch ein Rad? Man kann hier rein, aber ich habe jetzt kein Rad gefunden. Ich bin Okay, ratlos. schauen wir mal. Dann fragen wir Zimmer. Hier ist nix. Also ich muss sagen, ein ziemlich hölzerner Start bis jetzt. Von dem Spiel. Und eben, vielleicht ist die Karte da drin und wäre einfach kein Rad. Ja, eben. Ich bin auch ratlos. Oh, hätte es müssen sein. 753 by Beta 754. Delta 195 by Echo 169. Wo bist du Rad? Beta 481 by Charlie Also da jetzt 447. zwei dran. Aber ich kann keins abnehmen. Anybody out there? Also draussen? Nein. Shelter in the cold, but we can't go back. Auf jeden Fall, da ist wieder das Buch. Jede Menge Flaschen. Ja, du bist auch noch da. Bins kann man nicht aufmachen. Da oben ist auch nichts. Draussen wird es ja nicht sein, oder? Du, also ich würde sagen, beim Spiel, solchen Spiel würde ich nie sagen, nie, nie. Wir brauchen sonst noch ein Rad, um da die Tür Ja, da aufzumachen. brauchen wir auch noch, ja. Ha. Ja, vielleicht auf dem Dach. Aber warte, ja, Auf dem das ist Dach sehe ich das gerade ist das ein, ja, Rad. voll. Aber der Sprint ist wirklich ein bisschen unangenehm, finde ich. Aber macht es wirklich einen großen Unterschied? Ja, doch. Also ich finde es jetzt gerade nicht. Aha. Und? Ja, rotes, fünfeckiges Dings könnte schon sein. Wer auch immer das dort. Also, wenn das jetzt das Rad von da ist, dann wollte ich wissen, wer das dort oben platziert hat. Ja. Ah. Wer ist das gewesen? Wer? Du, es gibt hier zwei Leute. Wer? 50% Wahrscheinlichkeit bin ich es nicht. Also. Ich hoffe, ich kann die Tür hinten wieder zumachen. Gang ins Bett. Okay, schauen wir mal. Was haben wir denn jetzt da für ein Zimmer? Ah, da ist die Karte. Das müssen wir uns, das haben wir das tatsächlich müssen merken. Nein, ich muss. Willst du durchgehen oder willst du eintragen? Was? Achso. Du bist schon mal eintragen. Gut, dann gebe ich dir durch. Ja, wo denn? Wir haben ja den Hilferuf da. Und das geht. Jemand da? Wir sind in einer Höhle und können nicht zurück. Unsere Koordination 300, 753. Ah, warte schnell. Also kurz, ich gucke gerade mal auf die Zahl. 753. Beta 481. Bitte hilf uns. Jemand da? Was Beta? Das? Warte schnell. Charlie 753 und Beta. Oh, das geht zu schnell. Delta 100. Aha. Mach langsam. Anybody out there? We took shelter in a cave, but we can't go back. Our coordinates Weil Charlie 735 kann Ja, ich. und Beta 754. Delta 195 by Echo Beta 169. 754. Beta 481 by Charlie 447. Please, somebody. Hä? Anybody out there? Wollen die mich verarschen? But we can't go back. Nein. Das ist ja gerade neben unserer Wohnung. Ja, was? Delta 195, Echo. By Charlie 447. Please, somebody. Bleibt das jetzt so? Anybody out there? Hey, wieso bleibt das? Warte mal kurz, wir müssen das wieder zusammenlösen. Ich muss da das Ding haben. By Beta 754. Haben. Ja, ich muss den einen Hebel halten und du musst den anderen machen. Nicht dein Ernst jetzt, oder? Nein, jedes Mal, wenn ich jetzt nicht weggehe, siehst du, zack, wenn du jetzt weggehst, geht es wieder weg. Und eben siehst du, du gehst in die Höhe, da, zweite Reihe. Zweite Reihe Strich ist es. Ja, jetzt bleib ich mal dran. Und jetzt musst du zwei Strich rauf. Genau da. Hä? Ja, mal. Nicht dort. Du hast doch gesagt, Beta 754 und Charlie 735. Charlie 447. Please, somebody. Ja, warte Anybody mal. out there? We took shelter in a cave, but we can't go back. Our coordinates are Charlie 753 und Beta 754. Ah, 753. Da Richtung F. Ah, sorry, ich habe falsch geschaut. 753, das ist der zweitoberste Strich. Our coordinates are Charlie 753 by Beta 754. Delta 195 Delta by Echo 195 Richtung Beta Echo. 481 by Charlie 447. Please, somebody. Anybody Oh, out there? das geht einfach zu schnell. Shelter in a cave, but we can't go back. Our coordinates are Charlie 753 by Beta 754. Delta 195 Delta by Echo 195 Richtung 169. Echo Beta 481 by Charlie 169. 447. Please, somebody. Anybody out there? We took shelter in a cave. Es geht so schnell. Sorry. By Beta 754, Delta 195 by Echo 169, Beta 481 by Charlie 447. Beta 481. Anybody out there? We took shelter in a cave, but we can't go back. Our coordinates are Charlie 753 by Beta 754, Delta 195 by Echo 169, Beta 481 by Charlie 447. Und Charlie 100. Please, somebody. Okay. Hä? Sie haben zweimal. Also alle Zahlen und die Dinge habe ich. Wenn wir da jeweils einzeln durchgehen. Kann sein. Was haben wir für Möglichkeiten? Das heißt also, wir würden also noch ganz nach der Reihenfolge gehen. Oh, das ist ja saublöd. Beta 754, Delta 195 by Echo 169, Beta 481 by Beta Charlie 481 Richtung Charlie. 447. Please, somebody. Anybody out there? Also willst du durchgehen? Shelter in a cave, but Ich we will es mir can't gerade go mal back. aufschreiben. Our coordinates are Charlie 753 by Beta Oh, so. 754, Delta 195 by Echo 169, Beta 481 by Charlie 447. Please, somebody. Er ist eigentlich zu schnell für mich. Ja, das ist sehr schnell. But we can't go back. Our coordinates are Charlie 753 by Beta 754, Delta 195 by Echo 169, Beta 481 by Charlie 447. Please, somebody. Anybody out there? Ich mache mit Musik an. Shelter in a cave, but we can't go back. Our coordinates are Charlie 753 by Beta 754, Delta 195 by Echo 169, Sonst gehst du mal. Beta 481. Wow, ist das laut da hinten. Oh. Ah, ist das so leislich. Ah. Also würden wir doch schnell die Koordinaten jeweils eingeben. Was haben wir denn überhaupt? Okay, das Erste, was ich muss machen, ist Charlie 753. Nein, ein bisschen zu hoch. Dann muss ich Also ich weiß ja nicht, wie es genau das Ding nimmt. Okay, jetzt bin ich richtig. Jetzt musst du auf B, B754. Das ist die vierte Ziffer da. Unten rechts. Ja. Gerade unter Home. Ah, das ist das erste. Jetzt muss ich auf D195. Jetzt hat's markiert, okay. Ja. Aber jetzt bin ich auf D95, jetzt musst du auf E169. Das ist jetzt da gerade eins neben dran. Ah. Muss man jetzt nochmal von vorne anfangen? Ist das falsch gewesen? Du, keine Ahnung, wir probieren es nochmal. Ja. B481, was ist das jetzt nochmal? Wo ist jetzt hier B481? Ich kann es dir zeigen, aber es bringt. Ah, da oben. Mitte so. Ja. Okay, gut. Du gehst jetzt auf C447. Das ist gerade. Siehst du den Schneemensch? Das ist Schneeziege oder da unten dran? Ja. Gerade unten dran ist die Nummer Ah, ja. C. Siehst du es? Da, ne? Etwa. Also, ist das jetzt richtig? Oder haben wir jetzt da etwas falsch gemacht? Aber man muss probieren, wegen dem Fahrzeug. Aber meinst du, aha, das sind einfach drei und meinst du, es bringt ja nichts, wenn wir jetzt alle drei machen? Ja, vielleicht. Dass man gar nicht alle drei muss reingehen, meinst du? Ja, die Frage stellt sich nur, hier ist eigentlich eine Robbe. Und wenn ich es so anschaue, müssen wir rein theoretisch ist ja da das Signal eingekreist wurde, das Sendesignal. Rein theoretisch müsste, wenn jetzt also hier also das Dreieck würde bilden, dann müssten wir jetzt hier bei dem Stonehenge da schauen, also da bei der Ancient Struktur. Also wenn es jetzt da in die Mitte sollte sein. Aha. Warte mal kurz, probieren wir es nochmal aus. Einfach vorsichtshalber. Jetzt gehe ich nochmal auf 753. Dann gehst du jetzt auf B754. Eben gerade unterhalb vom Home. Ja. Wollen wir mal schauen. Das hat jetzt alles markiert. Okay, da haben wir irgendwo beim zweiten einen Fehler gemacht. Aber welcher denn? Weil jetzt bin ich jetzt hier richtig. Aber jetzt haben wir irgendetwas. Du musst auf E169. Das ist gerade eben beim Sendeturm. Nach links zu schauen. Gerade neben Home. Ist noch eine Nummer. Ah, ja. E169. Ah, ja, gut. Ja, also, siehst du? Hat recht gehabt, das ist unser Ziel. Mensch, Meier! Yeah. Ah. Warte mal, da muss man gerade mal nochmal, warte mal. Da muss man doch gerade nochmal winken. Oh, hey. Oh yeah. Yeah, High Five. Schön wär's, aber können wir leider nicht. Also auf geht's zum Auto. Da lang. Ah, ja. Machen Sie sich nicht in die Hose. Sie haben nur eine an. Okay, jetzt müssen wir noch mal schauen. Müssen wir jetzt. Komm schon. Wir müssen sicherstellen, dass das Fahrzeug noch genug Treibstoff hat. Ui, ui, ui. Woran erkennt man, dass es steigt oder sinkt? Ich sehe auch noch nichts. Höchstens wir müssen wieder etwas Hey, Moment mal, ist das überhaupt angeschlossen, das Ding? Nein. Wir müssen wahrscheinlich erst noch anschliessen. Hast du das? Oder? Ich nehme es mal an, aber wie und wo? Jetzt sagt mir immer nur einsteigen, einsteigen. Hier können wir tanken. Siehst du da die Klappe? Ja. Da ist die Klappe. Und das ist doch die Tanksäule, oder nicht? Ja, kannst du mal einfach halten. Ja, statt, es heißt immer nur einsteigen. Ja, aber halt die Klappe. Wieso? Nein, brauchen wir noch etwas für das? Okay, da Weil rein ändert sich eh nichts. Weil theoretisch reagiert es auf gar nichts. Nein, Können wir mal drücken, was wir aktuell wollen. Aktuell nicht. Was haben wir noch? In diesem Raum noch etwas? Hast du auch unser Nummernschild mal gesehen? Ja. Brumm 2. Jo. Ich wollte nicht wissen, was mit Brumm 1 passiert ist. Das warten wir wahrscheinlich. Aha, das ist wahrscheinlich ein Notruf. Ah, vielleicht sind wir zu viert da in. Also. Wenn wir es hier durch das könnten spielen, wäre auch nicht schlecht. Dann könnten wenigstens zwei das machen, zwei das. Schon mal ein bisschen etwas vorbereiten. Obwohl Naja, aber eigentlich ich glaube, die, die wir retten, ist, glaube die anderen zwei. Und das ist wahrscheinlich einer von denen zwei, die wir jetzt hätten gehen retten. Ist auch der gewesen, der das Rad aufs Dach gemacht hat. Aber apropos Rad. Ich glaube, dort oberhalb vom. Ja, da ist ja auch noch das Rad drauf. Ja, das ist auch normal. Und da oben kann man jetzt gar nichts mehr machen. Ja, aber wir müssen irgendwie das Fahrzeug tanken, aber ich weiß nicht, wie. Weil normalerweise auf dem Dach durch muss ich ja nicht tanken, also das war ein bisschen komisch. Hä? Hallo, Einsteigen. Tanker. Wir müssen Wir möchten sicherstellen, gern dass das tanken. Fahrzeug genug Treibstoff hat. Dann würde ich mal den Zündschlüssel umdrüllen und schauen. Geht doch nicht, wir können ja nicht mal ins Auto rein. Ja, aber das ist doch die normale Art, zum Schauen, ob es genug tankt ist. Ich Aha. weiß, aber Oder die zweite Möglichkeit ist, den Tankdeckel öffnen und mit dem Feuerzeug zu schauen, ob es genug. Gern kannst du machen, aber trotzdem. Hä, muss man jetzt da noch irgendetwas suchen? Oder jetzt irgendwie das Werkzeug? Nein, wir müssen irgendwie das Fahrzeug tanken, aber eben. Das ist doch die Zapfsäule da, oder nicht? Ja. Oder müssen wir erst sagen, dass da genug Benzin reinkommt? Somebody home! Anybody out there? Also muss man jetzt Musik anmachen? Ich weiß es nicht. Wieso Musik anlassen? Also das Rad kappen können wir nicht nehmen. Ja, ich suche jetzt gerade noch ein bisschen rum, ob ich da Was noch ist eigentlich das für ein Werkzeug da? Ist das ein Hobel? Ich nehm's mal an. Hä, aber ich finde jetzt so auch nicht irgendwie so ein Thermometer oder so etwas rein. Oder brauchen wir vielleicht noch irgendwann einen Stab? So wie Ölstab, meinst Ja. du? Ja, ich habe überlegt. Hä? Stellen wir uns an oder ist das Spiel ein bisschen fies? Also ich glaube, wir müssen wahrscheinlich irgendwo so ein Let's Play mal anschauen, um zu schauen, was wir machen müssen. Hey, aber Also ich wir haben jetzt schon etwa sicher vier oder fünf Folgen heim, also schon. Also. Ja, das definitiv. Von Also dem wir das her. eigentlich nur eine Folge, weil das ist ein lang Let's Play, aber trotzdem, irgendwo muss doch ein Stab sein oder sonst irgendetwas, so muss man können kontrollieren. Also ich meine, Fisch, Ja, mit dem Fisch, Schiff kann ich auch nicht machen. Honig, Oder zeigt es da wirklich irgendwo am Fahrzeug an? Und oder wir müssen einfach mal tanken, ich weiß ja auch nicht. Ja, aber das war das andere. Man kann einfach mal voll tanken, dann weiß man, es ist voll. Ja, eben, aber wie denn? Aber anscheinend war es ja das Spiel das nicht. Das ist genau der springende Punkt. Also hier habe ich Tomaten, hier haben wir noch Fisch, Pfirsiche. Ich weiß nicht, also wer das jetzt ist. Ich habe da irgendeine bedruckte Tasse gefunden. Okay. Sammelobjekt oder was? Nein, nicht. Das ist also ein Krug oder so irgendetwas, aber mit Anime-Figur drauf. Ja. Warte mal. Ja, da oben, hier. Easter Ah, Egg kurz. etwas. Ich gehe aber geschwind runter. Ah ja, fahr. Cool. Ich habe eine Tasse gefunden. Ja, du, hä? Streck. Tomatoes, Oh, Fisch. ich hab dafür den Wein gefunden. Schau mal, Wein. Zwei Flaschen Wein, feinste rote. Also kann man ja etwas zocken drauf, wenn du Wii hast. Auf jeden Fall. Also Wein habe ich auch natürlich. Aber ich meine Wein. Einfach so Ja, die Tasse. ich weine auch gleich. Ja, aber eben. Was ist jetzt so genau? Ich Aber weiß gut. doch auch nicht, was sie von mir wollen. Also Was von uns. willst du? Logbuch. Das Logbuch ist absolut scheiße. Gehen wir auch mal drauf. Es braucht etwa unsere Hilfe. Seltsame Aber wir können Träume. uns immer selber helfen. Ja, die werden elendig verrecken da draussen, glaubst du? Also, wenn sie uns mal Hilfe haben, sicher. Sind sie schon längst verfroren, verdurstet oder vor Langeweile gestorben. Aber hat sie das Notsignal echt aufgenommen oder sagen sie es? Also Ausdauer haben sie zum so Notsignal senden? Also. Vorausgesetzt natürlich, es ist eins. Kann ich eigentlich auf dieser Seite runterkumpen? Irgendwie trau mich nicht. Ich komme mir irgendwie gerade so mega blöd vor, so ja, das Tank, schau wegen dem Tank, so ja. Wie Tank. Weil da hinten ist ja auch nichts, was haben wir da hinten? Kommt da nur ein Steg. Also ich bin da beim Steg. Warte mal kurz, ich mach vielleicht die Türe auf. Ich habe mal so eine Abkürzung gemacht zum Steg. Oh, Und da ist nochmal eine Türe, ah, die ja. wir nicht können aufmachen. Ja. Was ist da eingefroren? Aha, Das? das Ah, Rad, ein oder? gefrorenes Rad habe ich da. Aha, Warte mal kurz, ich bringe es erstmal zum Feuer. Aha. Es geht weiter. Wir retten euch doch zu noch. Wir kommen! Vorausgesetzt natürlich, ich weiss, wie man das kann auftauen kann. Warte mal kurz, ich stelle es auf dem Herd. Aha, Platzieren. ja. Und es schmilzt! Ich habe einen Erfolg! Guck nur, dass das Eisschmelzen immer nicht nie richtig funktioniert. Kann noch mal Einerseits, winken für den Erfolg. Ja. Und wir können sogar das einfach nähen. Okay, Aber ist es jetzt das, wo haben wir noch eine Tür gehabt? Die äußere? Nein. Ja, aber die draussen. Aber da hat es, glaube ich, gar keine Lücke drin, wo man kann reinstellen kann. Oder kann man für das Apparat hier verwenden? Nein. Habe ich auch nicht gesehen. Hier ist nur einsteigen. Also da hinten hat es schon. Ja, jedenfalls macht es nichts. Die Tür da hinten könnte schon sein. Was? Das ist doch Wo? auch noch- Wo ist noch die Türe? Die da. Die Zunige draussen. Die da, hallo. Hey, hallo, hinter dir. Hallo. Hallo da. Ah, die, Ja, ah, da, die. hallo. Ich habe keine Ahnung, Ja, was das mit dem Tank zu tun hat, aber wer weiß. Mal schauen. Ja, komm jetzt. Die Tür öffnet sich jetzt langsam. Oh, das Ich würde quietscht. sagen, ja, es hat irgendetwas mit unserer Tankstelle zu tun. Ach du Hei. Als ob. Ich habe irgendjemand nachher noch wollen verkloppen. Oh, schau mal, da haben wir 8, 7 und 5. Das heißt also, wenn wir die zwei 4 aktivieren und den 8er. Okay, du rechnest, ich kann go aktivieren. Warte mal kurz. Da jetzt 8, da jetzt einmal, zweimal 8, einmal eine 4. Warte mal kurz. Mehrheitlich musst du mal zuerst mehr reinhauen und dann. Das heißt also bei dir minus 8, minus 4, minus 4. Das heißt also, das wäre minus 16. Muss ich jetzt also 16 zusammenzählen? Ich tue Ja, jetzt mal die dann zwei nur 8 aktivieren. Oder. Ja. Aha, Die erste jetzt 8 ist sind wir. aktiviert, die zweite auch. Ich bin aber jetzt bei 10 noch. 10. Nicht mehr. Nein, warte mal, lass mal so. Ich mache jetzt minus 4. Macht aber jetzt gerade nichts. Nochmal minus 4. Aha, vielleicht ist doch. Jetzt bin ich auf 8. Aber wenn es minus 8 ging ja nicht, dann nochmal 4 dazu. Hä? Ich habe nur entweder minus. Da verstehe ich jetzt die Ah, Gesamtrechnung warte gar schnell. nicht. Warte schnell. Das eine macht nicht minus 4, das eine macht irgendwie nicht groß. Aber Warte kurz, mal. vielleicht gibt es das ja. Warte mal kurz. Rechnen wir mal so. Auf wie viel muss man kommen? Da oben? Auf 6. 6, ja. Das heißt also 6. Also dementsprechend 10, 14, 22 müssen wir haben. Ja, Aha. kannst du auch mehr rein tun, in dem Fall. Oh, aber es zeigt mir nicht. Und dann kannst du alles abziehen, dann kommt es auf 6. Warte mal kurz, das habe ich jetzt 16. Jetzt brauche ich also noch 6. Habe ich aber nicht. Moment, ich schalte es wieder mal ab. Ja, jetzt bin ich wieder bei 0. Also Warte mal. 22. Wo kommen wir auf 22? Also, habe ich 8 pro 5, das macht ja 13, 13, 21, Mist. Bist du 7, grad am Gehen? 14. Ich will einfach nur mal durchprobieren, was Also jetzt gut. auch nicht unbedingt, aber. Jetzt habe ich 3. 10. Wahrscheinlich oder mehr, weiß ich nicht. Ah, habe da schon das minus 4 an. Warte schnell. Jetzt habe ich alles aus. Einen Moment. Also ich bin jetzt bei 10 und habe alles aus. Du hast alles, ich habe jetzt genau 6, ich habe jetzt genau 22. Soll ich jetzt mal alles anmachen, meinst du? Also halb. Schalt mal alles, tu mal alles auf Minus stellen. Jawohl. Gut. Bravo. Einsteigen, Platz nehmen. Also, ich fahre. Ja. Oder willst du? Ich nehme mal an, wenn wir drauf. Nein, du darfst fahren, aber ich nehme mal an, wenn wir drauf. Warte auf Partner. Ah. Das Signal, wir haben endlich geschafft. Our coordinates are Charlie 753 by Beta 754. Endlich. Delta Und wir fahren los. Es wird doch noch gerettet, vielleicht. By Charlie 447. Auf die Tür ist noch zu. Die Tür noch nicht aufgemacht, was machen wir jetzt? Ja, jetzt sterben sie trotzdem. Wir können die Tür nicht aufmachen. Durchstarten! Durchbrechen! Bravo. Ah, schade. Hätte einer von uns müssen aussteigen. Ja, ich Warten glaube, das war schön. Warten auf andere Spieler.